Die Ausländerbehörde ist nicht mein Lieblingsort, aber sie ist ein wichtiger Ort. Ich bin selbst Ausländerin und komme nicht aus der EU, aus dem EWR oder aus der Schweiz. Das heißt, ich war schon mehrmals bei der Ausländerbehörde. In diesem Video zeige und erkläre ich euch die wichtigsten Sachen zu diesem Thema. Was die Ausländerbehörde ist, für wen das relevant ist, wie man einen Termin ausmacht, wie man dahin kommt, was man mitbringen muss, also wirklich die wichtigsten Vokabeln und dann am Ende noch ein Dialog, sodass ihr das alles im Kontext sehen könnt. Also, viel Spaß! Kommst du aus einem Drittstaat? Drittstaat heißt hier ein Land, das nicht Teil der EU oder des europäischen Wirtschaftsraums ist. Wenn du dir unsicher bist, kannst du das jetzt gerne nachschauen. Warum ist das wichtig? Drittstaatsangehörige müssen sich bei der Ausländerbehörde melden. Wie findet man die richtige Behörde? Ausländerbehörde kann als ALB oder ABH abgekürzt werden. Man sieht manchmal den Begriff Zentrale Ausländerbehörde auch als ZAB abgekürzt. Die Behörde kann auch in manchen Städten Ausländeramt, also ALA, heißen. Nur Berlin hat das Landesamt für Einwanderung, das LEA. Eine Ausländerbehörde gibt es normalerweise in jedem Landkreis oder kreisfreien Stadt. Größere Städte können manchmal auch ihre eigene Ausländerbehörde haben, die separat ist von der für den Landkreis. Man meldet sich nur bei der Ausländerbehörde, die für den eigenen Wohnort zuständig ist. Das heißt, es ist nicht relevant, wo du studierst, wo du arbeitest oder wo du wohnen möchtest. Wenn du später wegziehst, wechselst du damit auch die Ausländerbehörde. Und wie mache ich einen Termin aus? Naja, das ist je nach Ausländerbehörde anders. Die Behörden bieten oft die Möglichkeit an, Termine online auszumachen. Neue Termine werden oft früh am Morgen, also um 7 oder 8 Uhr, freigeschaltet. Du kannst sonst anrufen. Es gibt oft nur bestimmte Sprechzeiten. Das kann man im Voraus recherchieren. Die Behörden sind leider oft überlastet. Man muss manchmal sehr lange in der Warteschleife warten oder mehrmals anrufen. Man sollte Zeit dafür einplanen. Du solltest alle Infos bereit haben und gegebenenfalls jemanden bei dir haben, der Deutsch verstehen und sprechen kann. Du bist dann bereit, wenn jemand ans Telefon geht. Die letzte Möglichkeit ist, eine E-Mail zu schreiben. Du solltest alle relevanten Informationen auflisten. Du solltest auch die E-Mail an die richtige Person schreiben. Und wie komme ich zum Termin? Wenn du studieren, eine Ausbildung machen oder als Fachkraft arbeiten willst, musst du in die Keplerstraße 2. Die Verlängerung von Schengen-Visa sowie Verpflichtungserklärungen werden an diesem Standort auch bearbeitet. Wenn diese Gründe auf deinen Elternteil, deinen Ehepartner oder deine Ehepartnerin zutreffen, musst du auch in die Keplerstraße 2. Du musst in das Friedrich-Krauser-Ufer 24 für alle anderen anliegen. Wir fahren jetzt zur Keplerstraße 2. Komm mit! Du kannst vom
Berliner Hauptbahnhof mit der Regionalbahn fahren. Man nimmt dann beispielsweise die RB 10, die RB 14 oder den RE 4. Heute fahre ich mit der RB 10 Richtung Nauen. Dann muss man am Bahnhof Jungfernheide aussteigen. Berlin Jungfernheide. Ausstieg links. Auch die Ringbahn S41 und S42, die U-Bahn U7 und Busse im 27, im 21, 109, in 7 und X21 fahren zu diesem Bahnhof. Es gibt 2 Ausgänge vom Bahnhof. Wenn du die Max-Dorn-Straße siehst, musst du zum anderen Ausgang gehen. Du musst danach rechts abbiegen auf den Gallesteig. Wenn die Straße endet, musst du links abbiegen auf die Olberstraße. Du biegst dann nach ca. 300 Metern rechts in die Keplerstraße. Dort findest du das Landesamt für Einwanderung nach ca. 200 Metern auf der linken Seite. Du musst dann durch ein Tor und je nach Anliegen zu einem unterschiedlichen Warteraum. Und das war der Ausblick, als ich das letzte Mal im Warteraum bei der Ausländerbehörde war. Du findest in dem Warteraum einen großen Bildschirm. Auf diesem Bildschirm gibt es viele Wartenummern. Deine Wartenummer findest du in deiner Terminbestätigung. Der Bildschirm zeigt irgendwann deine Wartenummer. Neben deiner Wartenummer steht eine andere Nummer. Das ist die Büronummer, wo du dann deinen Termin hast. Was soll ich zur Ausländerbehörde mitbringen? Die Terminbestätigung, der Reisepass oder kurz der Pass, der Aufenthaltstitel bzw. die Aufenthaltserlaubnis, auch mit Zusatzblatt. Wenn du noch keine Aufenthaltserlaubnis hast, musst du natürlich keine mitbringen. Das biometrische Passfoto. Dafür gibt es Automaten. Du findest Automaten manchmal in Bahnhöfen, Einkaufszentren oder sogar in Behörden. Die Fotos kosten dann unter 10 € für 4 Fotos. Die Meldebescheinigung. Du zeigst damit, wo du wohnst. Der Krankenversicherungsnachweis. Die Krankenversicherungskarte zählt nicht als Nachweis. Du brauchst ein Dokument von der Krankenkasse. Das kann man oft online erstellen. Das Zulassungsschreiben oder die
Immatrikulationsbescheinigung. Du zeigst damit, was und wo du studierst. Ein Zulassungsschreiben zeigt, dass man zugelassen wurde. Die Immatrikulationsbescheinigung zeigt, dass man die Zulassung angenommen hat und die Semestergebühr bezahlt hat. Die Immatrikulationsbescheinigung heißt manchmal auch Studienbescheinigung. Der Lebensunterhaltsnachweis. Ein Lebensunterhaltsnachweis zeigt deine Finanzen. Beispiele sind ein Sparkonto, eine Verpflichtungserklärung oder eine Stipendienbescheinigung. So zeigst du, dass du genug Geld hast, um in Deutschland zu leben. Der Arbeitsvertrag. Falls du in Deutschland schon arbeitest. Dieser Vertrag zählt manchmal auch als Lebensunterhaltsnachweis. Die Heiratsurkunde. Falls du als Ehepaar nach Deutschland gekommen bist. Die Geburtsurkunde. Falls ein Kind mit nach Deutschland gezogen ist. Das Geld. Manche Behörden akzeptieren nur Bargeld. Manchmal geben sie auch kein Wechselgeld zurück. Manche Behörden akzeptieren nur Karten. Du kannst mit einer Karte und passendem Bargeld kommen. Du bist dann auf jeden Fall vorbereitet. Das Formular. Es gibt ein Formular für alle unterschiedlichen Zwecke. Sonstiges. Du musst die Webseite von der Ausländerbehörde und deine Terminbestätigung anschauen. Dann weißt du, wenn du etwas anderes mitbringen musst. Im nächsten Video siehst du ein Beispiel eines Termins. Bis dann! Ja, Guten Tag, guten Tag. Was kann ich für Sie tun? mein Name ist Chris Howard. Ich studiere an der Universität Potsdam. Ich habe ein Jahr meines Masters fertig, aber ich habe noch ein Jahr. Meine Aufenthaltserlaubnis läuft aber in 2 Monaten ab. Okay, dann brauche ich Ihren jetzigen Aufenthaltstitel, bitte. Okay. Dann brauche ich Ihre aktuelle Immatrikulationsbescheinigung. Dann noch den Krankenversicherungsnachweis. Hier. Nein, das ist die Krankenversicherungskarte. Haben Sie auch noch einen Nachweis von der Krankenversicherung? Ach so, ja, natürlich. Und haben Sie das Sparkonto verlängert? Nein, ich habe ein Stipendium, um meinen Lebensunterhalt zu decken. Hier ist der Nachweis dafür. Okay, dann brauche ich nur noch ein neues Passfoto. Okay. Dann noch eine Unterschrift, bitte. Okay. Schön. Okay, Sie können dann draußen am Automaten bezahlen. Die Karte wird in 3 bis 6 Wochen zu Ihnen geschickt. Haben Sie sonst noch Fragen? Gerade nicht. Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.
Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich weiß, dass ihr bestimmt noch Fragen habt, also schreibt die sehr, sehr gerne in die Kommentare, sodass ich weiß, was für neue Videos ich machen sollte. Also, bis dann. Tschüss!